Hallo, ich bin eine Red Fox Calibra Hoa und dieser Topf sieht wie geschaffen für mich aus. Hey, ich bin eine Red Fox Petunia und hier werde ich Wurzeln schlagen. Ich bin eine Red Fox Verbene und ich glaube hier kann ich richtig aufblühen. Mein Name ist Red Fox Petunia und das ist mein Draw My Liefs. Hallo, wir sind Konfetti-Gaden und das ist unser Draw My Liefs. Uns gibt es kunterbunt und in perfekt aufeinander abgestimmten Farbkombinationen. Genauso ausgewählt wie dein Lieblingsoutfit. Nimm mich, nimm mich. Oh, schick, schick. Unsere super Farbkombis zeigen wir alle gleichzeitig. Nämlich zum absolut gleichen Blühzeitpunkt. Wie beim großen Finale einer Feuerwerksshow. Boah, guckt mal. Was für eine Farbexplosion. Und dieses Feuerwerk hält sich den ganzen Sommer lang. Wir wachsen nämlich toll zusammen und sehen aus wie eine einzige Pflanze mit gleich drei unterschiedlichen Blütenarten. Es lebt. Da staunst du, was? Und das allerbeste, wir sind Kinder leicht zu pflanzen und zu pflegen. Das können selbst die ganz Kleinen. Das wird mal ein echter Gärtner. Noch Fragen? Konfetti Gasen sind die kinderleichte Farbexplosion für Balkon und Terrasse. Hey, wer bist du denn? Ha, ich bin die neue Red Fox Lovularia YOLO. Jetzt bin ich hier der neue Star. You only live once mit den neuen Glossy Mixen. Yippie! Ich bin die neuen Glossy Mixen.